News in der Autobranche. Gemäss viralen Falschmeldungen hat die EU vor, die Reparatur von Autos, die älter anstatt 15 Jahre sind, zu verbieten. Das ist aber komplette Fake News. Der Vorschlag bezieht sich nur auf das Recycling von Altfahrzeugen oder Schrottfahrzeugen. Als Alt- oder Schrottfahrzeuge gelten vollständig ausgebrannte Autos, Autos, die komplett ausgeschlachtet worden sind oder Autos, wo der Besitzer nicht mehr ermittelt werden kann. Spezifisch geht es darum, dass jedes Schrottfahrzeug sachgemäss entsorgt werden und Einzelteile richtig recycelt werden. Ausgenommen von der vorgeschlagenen Regelung sind ebenfalls Oldtimer, also Autos, die älter anstatt 30 sind und einen historischen Wert haben. Und schlussendlich ist das auch alles nur ein Gesetzesvorschlag. Das heisst, die EU-Mitgliedstaaten und das Parlament müssen das noch diskutieren und darüber entscheiden. Also keine Angst, es wird niemandem sein Auto weggenommen und man kann in Zukunft einmal noch sein älteres Auto ohne Probleme reparieren.